Wegen der Reliquien. Ich denke, ich habe ja was für dich. Diese Art von Steintafeln kennen wir bereits. Die bringen uns jetzt nicht weiter. Es muss noch mehr geben als das. Ich werde sehen, ob ich was finde. Gut. Beeil dich aber damit. Die Zeit ist nicht unser Verbündeter. Adanos möge dich schützen. Ja, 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 ja. Ich glaub, unser Schwert schützt uns mehr als Adanos. Schön, dich zu sehen. Wir befürchteten schon das Schlimmste. Alles halb so wild. Wie sieht's denn aus? Es ist eine sehr gefährliche Gegend hier. Einige von den Tieren hier in der Gegend hat niemand von uns jemals zuvor zu Gesicht bekommen. Ganz in der Nähe gibt es einen großen Sumpf, der sich einige hundert Jahre unbemerkt entfalten konnte. Es vergeht kein Tag, an dem wir nicht von den Biestern aus diesem Sumpf angegriffen werden. Ich rate dir, vorsichtig zu sein, wenn du hier herumspazierst. Ja, das is uns schon aufgefallen. Lass uns handeln. So, bei, wie heißt der, Kronos, können wir handeln. Okay, da haben wir Heiltränke natürlich und wir können uns mit Zauber ausstatten. Wie viel Gold haben wir denn? 5399. Jetzt werden wir erstmal das ganze Graffe verkaufen. Wie zum Beispiel Schwefel. Silberner Kerzenständer weg. Die Hacke brauchen wir nicht. Quarz brauchen wir auch nicht. Pfanne brauchen wir nicht. Goldbrocken brauchen wir nicht. Schafsfell weg. Kopf der Fangheuschrecke. Haben wir auch mal weg. Der Ring, der das Portal öffnet, den behalten wir lieber. Sumpfkraut brauchen wir auch nicht. Die Haut eines Reptils weg. Silberkette, goldener Ring. Halskette brauchen wir auch nicht. Schatulle 300, das ist ganz gut. So, an Waffen haben wir auch noch was zum Verkaufen. Halt. Langschwert behalten wir uns selber. Aber die Holzfäller-Axt brauchen wir nicht. Der Richtstab. Zweihand. Gut, benutzen wir nicht. Degen der Banditen haben wir 10, alle außer. Guter Dolch, den brauchen wir auch nicht. Langbogen haben wir zwei. Weg damit. Normalen Bogen haben wir vier. Auch weg. So, also jetzt haben wir über 8000 Goldstücke. Das klingt schon mal ganz gut. Und er hat jetzt einen Haufen Klump drin. Aber das ist ja nicht unser Problem. So, nehmen wir mal Feuerpfeile mit. Feuerball können wir auch brauchen. Drachensnapper, die kann man wieder gebrauchen. Und Golem. Ach so, sonst hat er eh nicht mehr. Runenbuch der Wassermagier. Brauchen wir sowas? Das hätt man nämlich auch im Angebot. Und einen Blitz nehmen wir mit. So, das müsste erst einmal langen. Und jetzt schauen wir mal das Büchi an. Ja, ich weiß nik, ob des was bracht hat. Scheinbar nik. So, jetzt hab ich gesehen, es wird Nacht, aber wir wollen nik im Dunkeln in den Sumpf gehen. Scheiß Wetter. Oh. Durchaus ein beschissenes Wetter, aber es macht nix. Besser als bei Nacht, auf jeden Fall. So, was haben wir da drin? Bolzen brauchen wir eigentlich überhaupt nik. Gut, jetzt werden wir mal da in die Richtung gehen, auf jeden Fall. Und begegnen gleich mal den ersten Varan. So, es is oner grad. Ja, wie gesagt, sind die relativ lästig, weil uns treffen die immer. Oder fast immer. Oh oh. Den hab ich jetzt gar nicht gesehen. Warum liegen die am Boden? Vielleicht können wir die treffen. Naja, natürlich nicht. Obwohl, eine haben wir getroffen. Und die zweite, ja, ganz gut. Was ist das da unten? Wie ein Insektenschwarm? Ach, die bringen uns um. Ja, das ist mir nei. Ja, ich hab zwar schon mal das Add-on gespielt, aber Insektenschwarm ist mir bisher eigentlich noch nie begegnet. Zumindest kann ich mich nicht dran erinnern. Gibt's denn von denen mehrer? Ah ja, die kann man gar nicht umbringen. Ja, dann tät ich sagen, wir umgehen's lieber. Wenn möglich, natürlich. Ach, da sind sie schon wieder. Hau ab! Ja, das war aber auch nicht besser. Ach, das. Ja, was ist denn das da? Verschwinden die wieder oder sausen uns die jetzt noch? Ach, die verschwinden gar nimmer. Ja, ich glaub, wir haben uns schon mal besser angestellt. Da kommen wir irgendwie gar nicht weiter. Ein Insektenschwarm, wie bekämpfen wir den? Ja, was haben wir denn so an Zaubereien? Wie schaut's denn aus mit Blitzschlag? Tut aa nix. Und die Windfaust. Ja, was macht Windfaust? Ja, gut, also da haben wir auf jeden Fall Insekten. An denen kommen wir nicht vorbei. Gibt's denn keinen anderen Weg in den Sumpf?